Der kleine Weihnachtsengel Ein kleiner Engel hockt verdrießlich auf einer Wolke, ganz allein. Er baumelt voller Langeweile, mal rechts, mal links, mit einem Bein. Da kommt der Petrus gerade vorbei und fragt, was ist denn bloß seit einer Woche oder zweien mit dir hier oben los? Das Englein druckst ein bisschen rum. Na ja, es ist doch Advent und auf der Erde so viel los, was man hier glatt verpennt. Ich möchte so gern einmal nur ein Weihnachtsengel sein. Knecht Ruprecht helfen und mit ihm die Kinderschar erfreuen. Na gut, sagt Petrus, aber nicht zu übermütig sein. Ein Weihnachtsengel ist ganz lieb und er benimmt sich fein. Hurra, schon saust der kleine Kerl auf einem Mondstrahl los und landet schwupps beim Weihnachtsmann direkt auf dessen Schoß. Der staunt und lacht. Na das ist fein, da habe ich dieses Jahr ein echtes kleines Engelein in meiner Helferschar. Ja, das war auch schon das Gedicht vom kleinen Weihnachtsengel. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann zeigt es doch gerne mit einem Like oder schreibt einen Kommentar. Ich wünsche euch für heute einen wunderschönen Tag und würde mich freuen, wenn wir uns morgen wiedersehen. Bis dahin, eure Nele. Tschüss!